Kameras haben mich bereits als Kind enorm fasziniert. Ich hätte zu gern eine Überwachungskamera gehabt, um zu sehen, wann der Postbote da war. Außerdem wollte ich immer gerne eine Art Mars Rover mit Lego bauen. Mir stand aber leider nur eine riesige VHS-Kamera zur Verfügung, unter dessen Gewicht meistens jeder Lego Rover kaputt gegangen ist. Naja, und was macht man, wenn WLAN überhaupt erst erfunden werden muss? 20 Jahre warten. Heutzutage haben sogar einige Autos bereits Überwachungskameras, allerdings häufig mit gewissen Einschränkungen. In diesem Video werde ich verschiedene Möglichkeiten zur Überwachung der Umgebung auch ohne Internet erkunden. Wir besprechen Anwendungszwecke wie Wohnwagen, Wohnzimmer oder auch normale Autos und erkunden KI-Funktionen für Menschen- und Haustiererkennung. Da ich wieder mal netterweise von Reolink mit Kameras versorgt worden bin, werde ich mich darauf konzentrieren. Dieses Video ist nicht gesponsert, ich habe die Kameras als Testgeräte bekommen und darf wie immer sagen, was ich möchte. Für dieses Video habe ich mich für die Reolink E1 Zoom entschieden, denn da gibt es wie bei den meisten anderen Reolink-Kameras auch die Möglichkeit, Protokolle wie RTSP oder HTTP zu nutzen und so das Ganze auch ohne App und Cloud zu betreiben. Sogar direkt an Home Assistant funktioniert das beispielsweise. Das macht die Kamera vor allem interessant, um sie zum Beispiel auch in einem Campingwagen oder Wohnwagen zu betreiben. Da ich aber keinen Campingwagen habe, habe ich den Nutzen einfach mal im Auto getestet. Bisher kenne ich nur von Tesla die Möglichkeit der Videoaufzeichnung, doch die Qualität der Aufnahme ist oft, nicht ganz so gut, besonders bei Nachtaufnahmen. Die Reolink E1 Zoom ist hier ideal, da sie für Nachtaufnahmen noch einen Infrarotstrahler mit anbietet. Außerdem ein 360° Schwenkkopf, Personen- und Haustiererkennung und Tracking mit dem Schwenkkopf. Personen werden also nicht nur gefilmt, sondern auch verfolgt bei Bedarf. Nach einer eingestellten Zeit geht die Kamera wieder zurück in die Ausgangsposition. Da die Kamera mit 5 Volt betrieben werden kann, geht das auch an einem USB-Port oder einer Powerbank. Einen USB-Stromanschluss hat die Kamera selbst zwar nicht, sondern nur einen sehr dünnen Rundstecker, dafür braucht man dann also einen zusätzlichen Adapter. Die Kamera kann unterwegs über WLAN oder Netzwerkkabel verbunden werden, zum Beispiel mit einem LTE-Hotspot oder einem Reiserouter. Eine Internetverbindung ist jedoch nicht zwingend erforderlich, da alle Funktionen lokal ausgeführt werden. Die E1 Zoom ist keine Outdoor-Kamera wie die anderen Kameras von Reolink, die ich bisher gezeigt habe, dafür aber auch nicht sehr teuer für das, was sie bietet. Für um die 70 €, je nach Deal, bekommt man eben die 360°-Funktion mit optischem Zoom und eine 2-Wege-Audiofunktion. Das heißt, man kann sprechen und auch hören in beide Richtungen. Um zu beweisen, dass die Kamera wirklich offline funktioniert, habe ich sie mal mit in den Wald genommen, wo es weder Mobilfunk noch WLAN noch Strom gibt. Und wie man sieht, funktioniert das einwandfrei. Für diejenigen, die zum Beispiel Home Assistant oder Node-RED bei sich zu Hause betreiben oder vielleicht auch im Campingwagen, empfiehlt sich die Kamera zum Beispiel auch als Bewegungsmelder oder Präsenzmelder zu nutzen. Auch die Alarmanlage lässt sich anpassen und so zum Beispiel als Türgong nutzen. Für Node-RED habe ich da einen Subflow erstellt, den verlinke ich mal, und Home Assistant bietet die Schnittstelle zu Reolink bereits ab Werk. Für mich sind Kameras nach wie vor sehr flexibel einsetzbare Sensoren und ich möchte darauf nicht verzichten. Und wenn sich jemand von den Blicken der Kamera gestört fühlen sollte, dann dreht man sie halt einfach automatisch um. Und? Bist du schon smart und unabhängig? Oder ist Big Brother watching you?